Flasche gehört einfach dazu, habe ich gehört. Vor allem so das. Wir spielen, ihr seht, Sneak Peek, neue Tau gegen noch neuere Call Space Marine. Nein, Spaß. Highlight von dem Video ist ganz klar neue Tau gegen Chapter Approved Call Space Marine. Wo es neues Objective hat, ein bisschen Punkt Reduction. Ist auch geil. Ist geil. Aber ich habe neue Tau. Er hat einen neuen Kodex. Und wenn ihr wissen wollt, wie der neue Kodex funktioniert, auf neue Missionen auch, das kommt noch dazu. In 1000 Punkten, was in mit Tau finde ich nicht mehr so einfach ist. Dann bleibt dran, denn wir starten gerade mit der Armee. Let's go! Wir sind bei den Taus angekommen. Yes, was hast du dabei? Neue Kodex, wahrscheinlich das erste Video auf Schweizerdeutsch mit dem neuen Tau-Kodex. Probably right, aber wahrscheinlich wahrscheinlich das einzige Video auf Schweizerdeutsch mit dem Tau-Kodex. Let's go! Also wir sind motiviert. Was hast du dabei? Wir fangen an mit einem Name-Character in yes, da in der Mitte. Das heisst Khazrelic. Wir haben Shadowsun. Ja. Neu und upgraded. Cool. Sie ist recht ähnlich wie vorher. Sie hat Stärke Toughness mehr bekommen. Ja. Das Leben mehr. Aha. Nice. Drei geilere Guns. Aha. Sie geht jetzt Recording mit alle Hits rollen. Chapter Master. Er hat 12 Zoll an Recording. That's good. Nice. Er hat 12 Zoll Bubble mit einer Hits rollen. Das ist echt stark. Für Core. Ja. Und ihre wieder Drohnen. Nice. Die machen nicht mehr so viel wie vorher. Aha. Aber ist geil. Geben kein viel Payment. Ja. Aber du kannst auch nicht mehr auf sie schiessen, wenn du jetzt das nächste ist. Nice. Was hast du schon dabei? Dann Troops haben wir 10 Breacher. Ja. Mit einer Guardian und einer Markerdrohne. Ja. Guardian Drone gibt Mini Transhuman. Sehr geil. Auch sehr geil. Und Breacher sind fast gleich wie vorher eigentlich. Ja. Außer dass du noch 10 hast. Darum stehen auch 10 Modelle. Ich hätte gerne nur 5 gespielt. Nein, von denen 10 sogar. Aber von diesen hinterdran Strikes hätte ich gerne nachher nur 5 gespielt. Ja, das sind auch 10, wie ihr seht. Ja, geht auch noch 10 Troops. Was kann man sonst auch noch 10 Troops spielen? Pathfinders. Ja. Die sind dafür geil. Die sind nice. Jetzt sind sie sehen sehr geil aus, wie ihr da gesagt Wir haben auch alle etwas Spezielles. Wir haben zweimal einen Rail Rifle. Ja. Und der hier, also ich glaube es ist der, der hat einen Granatwerfer. Juicy. Entweder 6 minus 1, 3. Ja. Oder das ist pretty good. 3 minus nicht 1. Aber wenn er ein Vehikel wundet, gibt es einen Mortal Wound. Und es ist halb auf der Tabelle. Wow, das ist gut. Außer Titanic, oder? Außer Titanic. Ja. Aber pretty good. Rhino Movement zum nur noch 6 Soll. Cool. Ja, die haben wir. Da in der Elites. Haben wir 3 Krisis. Ja. Mit jeder Burst Cannon, einem Flamer. Ja. Einer hat noch einen Airburst Fragmentation Launcher. Ja. Einer hat noch einen Schildgenerator. Ja. Und er hat noch 2 Rüstung durch Iridium Armor. Nice. Dann hat einer, dass ich für 0 CP Abwehr geben und aufs 5 Plus. Da ist pretty good. Einer hat, dass ich Damage zu 1 machen kann. Ja. Also sehr solid. Einer hat noch Target Lock und noch irgendeiner hat Target Lock. Das sind auch ein Haufen gute Upgrades. Das sind halt alle free eigentlich. Ja. Und 2 Markerdrohnen auch nochmal. 2 Markerdrohnen. Um an verschiedenen Orten Marker zu bekommen. Ja. Dann noch im Elite-Slot haben wir den Ghost Kill. Ghost Kill. Mit Fusion. Ja, Triple Fusion. Und einem Flare Launcher, der jetzt neu gegen Ranged Attacks und Stärke 7 und mehr einen 5 Fino Pain gibt. Das ist nice. Ist nicht geil. Ich finde, es erfüllt nicht das, was er bräuchte. Er bräuchte... Im Schiessen hast du schon minus 1 to Hit gegeben. Ja. Und wenn du außerhalb von 18 bist, kannst du nicht auf ihn schiessen. Er bräuchte einen 5 Fino Pain im Nahkampf. Das wäre useful. Das wäre nice. Weil hinten als Shooting Unit ist er einfach zu teuer, dass er zu wenig macht. Ja. Und er muss halt auch mit dem Dings führen, mit dem Eltos. Aber das Modell ist halt geil. Sehr geil. Was haben wir da noch? Was? Ein Hammerei! Jeder von euch hat das Profil von dieser Waffe schon gesehen. Wahrscheinlich. Jeder von euch hasst das Profil von dieser Waffe jetzt schon. Wir verraten gar nicht zu viel, weil ihr werdet es im Video sehen, für die, die es nicht kennen. Und der Rest weiss es. Und weiter ist schon da unten? 2 Burst Cannons. 2 Burst Cannons. Die dicker sind. Hat mehr Schüsse als AP. Geil. Ja, das ist 1000 Punkte Tau. Und zwar Tau Sept. Perfekt. Dann schauen wir, was kann Space Marine dabei hat. Immer Patrol. Let's go. Wir haben einen kaputten Rhino. Gut Job, Willi.
Nein. Wir haben 2000 Punkte Chaos Space Marine. Oder so sieht es aus mit so vielen Modellen. Und wir hätten jetzt 2 Wounds, wäre es vielleicht fast 2000 Punkte. Wäre das Marines, wäre 2000 sein. Genau, 1000 Punkte Chaos Space Marine. Und zwar hat der Bile selber die Nightlords rekrutiert, um mit ihm zusammen zu fighten. Also nein, wir spielen Creatures of Bile. Also wir haben den Fabius als HQ, muss er leider sein. Als Warlord, Warlord, genau. Ja, als Warlord muss er leider auch sein. Dann mit dabei ebenfalls, also HQ haben wir einen Master of Execution und ja, der hat nichts bekommen. Oder ein Lord, der hat bekommen Supreme Creation, das heisst plus 1 Angriff, wenn er charged hat und plus 1 Advance und Charge. Nice. Und er hat Dämonen klauen, die plus W6 Angriff geben. Wie ich klauen sind einfach Schaden 2. Aber wenn er das 1 würfelt, dürfen die Waffen nicht brauchen. RIP. Ja, Open und Mortal. Dann nicht HQ, aber Elite Slot haben wir dort noch einen Greater Possessed. Er hat das Intoxicating Elixir. Das gibt ihm plus 1 Attack, yes, und plus 1 Stärke. Das heisst, er hat Base Stärke 5, plus 1 wegen seiner eigenen Aura, also 6. Dann hat plus 1 wegen Creature of Bile, also 7. Und dann noch wegen Elixir kommt er auf Stärke 8. Pretty nice. Pretty lot. Dann haben wir dort das, was günstiger geworden ist. 3-mal Chaos Space Marine. Dann weiter dabei, im Elite-Slot, haben wir da hinten 5 Kornberserker. Einfach mit Kettenaxt. Mit Kettenschwertern meine ich. Dann da hinten, hinter dem Greater Possessed, haben wir normale Possessed. Auch ziemlich cool, weil die einzige Modelle mit 200 sind. Dann im Elite-Slot haben wir 5 Chosen. Alle mit Kettenschwertern und Bolter, das ist cool, die können wir beides haben. Und der Sarge hat einen E-Klaue. Pretty nice. Und da hinten 5 Warp Talent. Sie sind auch billiger geworden, 3 Punkte pro Modell billiger. Also 15 Punkte nur schon die Unit. Und die ganze Armee ist um etwa 50 Punkte fast billiger. 45 sind es, glaube ich. Nicht schlecht. Und ein Rhino, weil mit Rhino kann man nie viel falsch machen. Das ist korrekt. Ja, das sind 1000 Punkte Creatures of Bile. Viel Spaß beim Video. Wir haben fertig aufgestellt. Da Chaos Space Marine in dem Blob da hinter dieser Ruine. Im Rhino sind Chosen und Corn Berserkers. Und das haben wir da einen. Also da hinten außer der Ghost Kill, der steht da einen. Jilts. Ja, dann rollen wir mal auf. Yes. Ich meine das 1 und ich habe ein 4. Das heisst, ich fange an. Ich muss jetzt kein Mont K wählen. Ja. Ich nehme Mont K. Mont K. Also das heisst, du sag mal, was macht Mont K? Zug 1, 2 und 3 ist es aktiv. Ich kann ja. random schiessen. Aha. Zug 1 gibt es mir in 18 Zoll das AP mehr. Wenn ja. ich die nächste Unit schiesse, in 18 Zoll das AP mehr und einen Wunzel rollen. Zug 2 in 12 und Zug 3 in 9. Okay. Ja, dann schauen wir, wie das Ganze rauskommt. Yes. Ich nehme kein Mont K. So sieht es am Ende der Bewegungsphase aus. Wir sind mit denen hier übergemoved. Die machen Pannen, darum haben die nicht rennen. Die werden wahrscheinlich alle kläglich sterben. Das ist okay, der Rest ist also ein bisschen hier hingeschaffelt. Yes. Und dann machen wir im Beil seine Action nachher. Da haben wir natürlich auch ein Banner gemacht. Yes. Gut. Dann kommen wir nachher zu Willis Interest. Die Haus haben sich bewegt. Ja. Die sind aggressiv vorgekommen. Dann da ist also ein bisschen der Hammerhead, der da ein paar Chaos-Baser aus dem Leben evakuieren. Und sie hat da Banner gemacht, da haben ja. wir Banner gemacht. Dann haben wir 2 Banners. Sie ist Infantil. Ja. Dann willst du noch zeigen, wie Markerlights funktionieren. Also wir haben es schon gemacht. Die haben dort genau, 8 Markerlight. Zeig mal, wie würden Markerlights... Pro Modell gibt es auf einem 3 plus ein Markerlight. Genau, pro Modell würfelt man und auf einem 3 plus gibt es ein Markerlight. Es ist eine Action. Das ist cool. Darum haben die jetzt 8 Markerlights bekommen. Die haben 2 Markerlights bekommen. Und das sind, glaube ich, alle Markerlights verteilt. Ja, dann kommen wir in die Schussphase, oder? Ja, absolut. Und ja. So, wir kommen zu dem Modell, wo auf Reddit so viele Diskussionen wie noch nie hervorgerufen hat. Und zwar der Hammerhead, oder besser gesagt, Trailgun oben drauf. Das ist ein riesen dicker Ding. Ja. Also du schiessest auf die da.
Minus 1 to Hit wegen Wald und genau. plus 1 wegen Marker Light. Minus 1 wegen Mechanical Structure und er braucht jetzt ein Marker Light auf, jetzt haben sie noch 7 drauf Das und heißt, trifft jetzt er auf das 4. Er darf Trefferwürfe wiederholen, weil er Ja. irgendein Zielsystem Hittet und jetzt wundert aufs 2. Wundert. Das heisst, ein Modell kommt mit minus 6 Schaden, minus 6 Rend, stirbt und dann haben wir noch 3 Mortal Wounds. Piu! Und er hat noch das Arch. Yes. Und ja, das war es. Das ist der Hammerhai. Ja, wir sind am Ende vom Tau-Zug. Der Hammerhead, wie ihr gesehen habt, obliterated. Die haben überlebt gegen den Airburst. Und die sind noch gestorben. Also, er ist weggerannt, der letzte, der überlebt hat. 4 Kills, Yes. Dafür haben Possessed nur 1,5 kassiert vom Meltas. Pretty good. Und ja, das ist das Tauzeug. Ich bekomme 8 Punkte primär und 2 Banners. Und dann gehen wir in meinen Zug 2. Let's go! Wir sind gemoved. Die sind rausgegangen, werden gecharged, damit sie es führen können. Und der Lord hoffentlich überlebt. Der ist das Objective. Die sind da hinten rausgegangen, haben plus einen Attack vom Bein bekommen. Und die beiden sind ultra speeder drüber geflutscht. Genau. Haben wir wieder Charge Facer, wieder Schussphase wird wenig passieren. Ja, wir sind am Ende von Chaos Space Marine Zug 2 und Chaoslord 10 Wunder gemacht und der Willi hat 8 Vierer geworfen und 2 sind durchgekommen und einer hat dann zu Damage 1 gemacht. Pro Gaming. Pretty annoying, denn da haben wir 8 Wunder oder so auf den gehauen und den Runner gekillt. That's alright, vor allem wenn wir das Objective nehmen, das heisst es gibt 2 Punkte für das neue Chaos Space Marine Secondary, weil ich etwas kontrolliere, das vorher im Willi gehört hat. Ja, that's pretty nice. Und was haben wir noch? Stranglehold haben wir auch, wenn wir 3 haben. Und das Banner nehmen wir auch weg. Ja, dann können wir Tau, Movement Phase, Zug 2. Ja, wir sind Tau haben fertig gemoved. Die sind zurückgefallen. Der Hammerhai ist da rumgeflogen, damit er auf meinen armen Kasler schiessen kann. Ja, genau, da hat es ein paar Marklights gegeben. Der Ghost Killer ist auch zurückgefallen. Und wir schauen, wie die Schussphase von der Taus rauskommt. Ja. Ja. Ja, wir sind am Ende von der Tau-Schussphase. Der Lord ist weg, der andere Dude ist auch weg leider. Dann, die sind auch weg da hinten. Genau, der Hammerhead einfach schnell. Lord weg. Ja, dann kommen wir in die Nahkampfphase von Chaos Space Marines. Nein, nicht in die Nahkampfphase, aber gleich. Ja. Aber gleich. Let's find out. Ja, wir sind gemoved. Converserker ready da zum Krise-Chargen. Dann der Rhino. Da hinten zum Abwehrfeuer fressen. Der Master of Execution hat das Red gemacht zum Rennen und Chargen. Und Possess sind noch rausgegangen. Wenn ihr euch fragt, wieso da nur noch 2 sind, der Beil hat schon geschossen mit seiner Pistole und hat einen gekillt davon. Der Beil ist halt schon der Master. Let's go! Wir kommen nachher in die Charge-Phase zurück. Wir sind in der Fight-Phase, wir machen hier den Greater Possessed. Der hat Base 5 Angriff, einer, weil er charged hat und einen wegen seinem Relic. Nice. Aufs 2. Mit 2 Sechsers. Stärke 8 hätte er jetzt sogar. Ui. Fuck mal, minus 2. Die 3 Schaden. Also gut, einen habe ich schon. Also, in dem Fall 4. Ja, fast Der erste. 3 ist ja dead. Und die anderen beiden. Sind auch. Ja. Bone Master of Execution. Und dann machen wir die Cornerback, der noch ein bisschen da vorne peilt und der peilt noch ein bisschen dahinter. Einfach, dass wir da ein bisschen schön auf einer Seite sind. Wir sind am Ende von Zug 3 angekommen von Chaos Space Marine. Und wir haben hier 3 Punkte gescored, weil wir das Modell umgebracht, wenn wir eine Unit umgebracht haben, auf dem Objective war. Und wir haben ein Objective geholt, das im Gegner gehört hat am Anfang des Turn. Aber kein Stranglehold, weil da einer wieder überlebt hat. Und der Ghost Kill ist auch gone.
Gonzo. Ja. Und dann kommen wir zu Tau. Wupp, wupp. Ja, wir haben ausgemoved. Nein, Tau hat ausgemoved, nicht mehr. Der ist zurückgefallen, Hammerhead spitzt über und Cheddar macht ein Band dort drauf. Yes. Wow, nice, die schießt nicht. Woo! Ja, Wasser. Auf der Rhino. Das macht Ja. der. Gut, that's it. Dann machen wir den. Ja, machen wir den. Tau Railgun. Ist alles in Random. Ja. Trifft. Trifft, wegen Markerline. Nice. No, 100. he dead. Er stirbt, weil er noch Explodiert 10 er? hat. Ja, Das ja. heisst, er kann nicht Nein, überleben. explodiert nicht. Er hat übrigens eine 12 bekommen. Wir sind am Ende von Willis im Zug angekommen. Er hat Dings in der Mitte gekillt. Und da einer sind sie, Rhino Master of Execution. Ja. Ja, und Perfekt, nicht mal verschießen. genau, macht er mal Grind. Ja. Genau. Welches Objective? Ja, weil das Objective geht weg. Wir haben 1, 2 oder 3. RIP. RIP. Wie geil! Wir sind schon fertig gemoved. Great Possessed ums Eckli, weil ja, da ist nichts mehr. der geht chargen, um 3 Punkte zu scoren. Und die sind da advanced und werden gleich chargen. Ja, 2x3. Juicy. Und der Beil bleibt da hinten, weil er ist ein Chiller. Irgendjemand muss Objective haben. Genau. Ja, und dann kommen wir wahrscheinlich nach der Fight Phase wieder back. Ja, wir haben fertig gemoved. Der natürlich der in der Mitte gekillt. Und Converserker hat den Trupp auf dem Objective gewiped. Und du scorest Stranglehold. Und ich mache Stranglehold. Yes. Und 3 durch die Mission, durch die Mission und 3 durch das Cast-spezifische. Yes, es sind wieder 3 Abwehr für gestorben. Immerhin ist im Strike Back niemand gestorben. Lucky, Alter. Lucky. Ja, und dann kommen wir im Willis im Zug. Ja, Tau haben fertig gemoved und schon geschossen. Der Great Possessed ist gestorben durch Jedasan und die 2 Conversaker dort hinten sind auch gegangen. Durch den Hammerhead. Wir haben noch Beil. Ja, Grind hast du nicht geschafft. Nein, weil ich habe 2 Units gekillt. Highlight. Der eine Bimbo, den ich habe. Ja, welches Objective geht weg? 1 bis 3, 4 bis 6. 4 bis 6. Shit. Das dort hinten, das heißt, es gibt noch das in der Mitte. Das, wo ich Banner drauf habe. Wir haben hier noch den epischen Fight. Jedasan gegen den Fabius Beil. Der Fabius Beil hat die beiden Drohnen gekillt. Und Jedasan schlägt back Sie schlägt back. mit allen Hits rerollen. 4-mal. 4 Mal. Sie hat Stärke 5. Ja. Da haben wir den Tower Reroll. Yes. Nein. 3 Mal minus, Nicht. nichts und 1 Schaden. Yes. Einmal auf den Beil. Wir haben 2 durch, 5 Filler Pain. Verliert er 1. Mhm. Und das ist der Fight. Bimbo auch für Objectives. Ja, das ist kein Token, das ist ein Son of Modell. a bitch. Yes, Und das hat das heisst, Objective ist. Das ist ist mehr. nur 4 Prime. Ja, und Castbase noch 2. Wenn du auf Welcher? dem Objective. Wo der gekillt hat, ja. Gut. Cool. Stranglehold aber nicht. Nein. Ah, Banner ist nein. Yes. Da bin ich. Ja, Ich that's score it. am Ende dazu. Genau. Ja, wir kommen am Ende von der Town. Wir sind am Ende vom Spiel angekommen. Jedasan ist im Nahkampf geblieben und hat Fabius gekillt. Yes. Yes, und die haben einen Banner gemacht. Ja, das gibt noch einen Haufen Punkte. Und ja, Das da, Banner gibt noch einen ganzen Punkt. ja, nein, das in der Mitte Das noch, in der gibt noch einen Mitte Haufen Punkte. Ja, dann schauen wir, wie es am Ende vom Spiel aussieht. Yes. Wir kommen nachher zu der Nachbesprechung zurück. Und wie findest du den neuen Chaos Space Marine Codex? Der Town Codex ist ja neu. Also, Chaos Space Marines sind sicher besser, aber es sind einfach immer noch Chaos Space Marines mit einem Yes. Leben. It's Genau. horrible. It's still fucking horrible. Das ist so. Wenn du von fucking 5 Übungen zurückschlagen wirst, 3-2 Saves fährst, hat einfach 2 Levels krepiert. 2 Drohnen, 2 Warp Talents skillet. Nein, die Punktkosten helfen sicher. Ich glaube, Ja. Chaos Space Marine, die Einheiten mit für 12 Punkte ist geil. Und Ist was geil. finde ich mega hilft, ist das neue Secondary. Das habe ich Ja. 10 gescored, oder? Im Vergleich zu den anderen, die du genommen hast. Das Regular 6. Ist aber auch ein Mission Depending gewesen, wenn Ja, du das voll. dahinter gesehen hättest, wahrscheinlich am Zug mehr gemacht. Ja. Genau. Ja. Sie haben das Schlussendlich geht es aus 61 zu 84. für Tau. Für Tau. Ja.
Ja, das war Chaos Space Marine. Jetzt kommen wir zu dem, was die meisten wissen wollen. Tau, wie sind die neuen Tau? Das ist jetzt das zweite Spiel, das du jetzt schon spielst. Das erste auf Kamera. Ich habe jetzt zweimal Tau Tau gespielt, mit Shadowsun. Aha. Ja, Shadowsun ist gut. Ja. Eine Core Unit, alle Hits Roll geben oder eine Character Unit ist gut. Ja. Es ist jetzt in diesem Spiel nicht so oft zum Tragen gekommen, weil ich dich einfach sonst schon gekillt habe. Ja, voll. Sie ist cool, ich finde, sie ist am besten mit 3 Broadsets oder so, Ja. aber du brauchst sie nicht unbedingt. Sie ist geil, aber kein Auto. Ja. Sie erlaubt dir halt noch einen zweiten Commander zu spielen, in nicht Farsight, in Chaos Ja, Attachment, weil sie Supreme Commander ist. Yes. Dann sonst Troop Choices nur noch 10 Trupp. Ist geil. Ja. Das ist pretty tanky. Ich würde auch gerne noch 5 spielen, aber dafür macht es Schaden. Sie sterben immer noch. Ja, Tanks sind schön. Erstmal haben sie geschaut, ob sie es neu verreckt. Sie haben echt gut, haben die Position, vor allem mit AB4 mal noch, vor allem Late Game, wo... Und sie machen Damage. An der Bridge, 1 CP, alle Wunderrollen. Pretty good. Ja. Ja. Jetzt lohnt es sich auch, alle Wunderrollen, wenn du 10 Modelle spielst, ist es ein bisschen auch geil. Weil Dann Crisis, Ja. geil. Ich finde sie geil. Ja. Ich weiss nicht, wie gut ich sie wirklich finde, aber ich glaube, sie sind schon easy. Ja. So ein bisschen als Push-Threads. Ja, ich hatte ein bisschen mit Brain einsetzen, wenn ich die angegangen. Und Flames sind schon geil. Ja. Die neuen Flames sind richtig geil. Ja, voll. W6 plus 2 Autowitz. Mhm. Ich glaube, bei Borkan dann 16 Zoll. Ja, voll. Und dann das Modell, wo alle darüber reden. Ghostkill. Nein, Ghostkill. Mega gut. Nein, heute 2 Possess-Kill. Ghostkill ist kacke. Was vor allem im Welt. Ich habe jetzt zweimal gespielt, gestern mit der anderen Gun. Er ist einfach so teuer. Ja. Macht nichts. Sad. Im Vergleich zum Hammerhai, der 20 billiger ist. Und gut ist. Richtig gut ist. Oh ja. Also, Etwas mit dem Reroll und dem Markerlights zusammen ist schon ziemlich reliable. er ist mega reliable. 3 plus rerollable, gerade bei Tau, wenn nachher die Wunde auch Ja, noch mit kann Tau rerollen. 7 ist er super reliable. Und er ist halt, zum Beispiel denkst du, ja, Chaos-Space killt er das Wundmodell. Nein, er killt 4. Killt er halt 4 Chaos-Space. Irgendwas killt er einen und noch 3 durch Mortal Wounds. Also Chaos-Prince und Sisters halt sehr geil. Ja. Bei 2 Wounds ist es nachher nicht mehr so krass, der killt er 2. Ja, es ist so ein Elite One-Wood-Infanterie. Eldar wird wahrscheinlich alle dort drunter fallen, wo er recht Und gut halt 3 Wound Elite Infanteristen killt er auch Premium. Killt Ja, er halt voll. 2 immer noch. Ja, 2 Blackguard tot. ja 2 Custodes tot. Der hat Also, nie das- jetzt seine Punkte rausgeholt. Er schießt immer Ja. ein bisschen auf irgendetwas, aber Aha. seine Seitenwaffe darfst du auch nicht unterschätzen. Ja, man hat dann noch 16 Schüsse. Burst. 16 Schuss, 5 in der Size als Burst Cannon. Auch pretty good. Ich glaube, so SMS sind besser. Aber das Ja. andere ist auch cool. Ja. Kannst du auch spielen, finde ich. Ja, definitiv. 16 Schüsse ist nicht etwas, wo wenig ist. Ja. Ich hoffe, ihr habt einen kleinen Einblick bekommen in den neuen Tau-Kodex. Ich hoffe, ihr freut euch auch Tau zu spielen. Sie sind wahrscheinlich back, würde ich sagen. Sie sind back. In dem Fall, Ja. macht's gut. Und wir hummern ja, dass Balance da das Late Game rauskommt. Mal schauen, vielleicht machen wir dort einen Battle Report dazu. Ja, definitiv. Mit der BD-Armee, die am meisten gelitten haben, oder was? Mit dem, was wir haben. Den, den wir haben. Also, Macht's gut. Chaos. Und wir sehen uns bald wieder. Hey, Ciao zusammen.